Servus Leute und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video auf meinem Kanal Survive. Schön, dass ihr wieder mit am Start seid. Die Herbst- und Wintersaison ist eröffnet. Das heißt, meine Lieblingszeit für Overnighter geht wieder los. Ihr seht, der Rucksack ist gepackt. Lizzie ist da vorne mit am Start. Und wir machen uns jetzt auf in ein wunderschönes Waldstück, was ich mal beim Spazierengehen entdeckt habe. Dort wollte ich schon länger mal übernachten. Und genau das machen wir heute. Und ich wünsche euch viel Spaß mit diesem Video. Aktueller Stand für heute, es wird sehr, sehr mild. Es geht eine leichte Brise, die Sonne scheint. Also ein richtig wunderschöner Herbsttag. Für mich ist es ehrlich gesagt sogar noch ein bisschen zu warm. Ich freue mich so richtig, wenn es eiskalt wird. Ich hoffe auf einen arschkalten Winter mit ordentlich Minusgraden, weil da macht draußen schlafen einfach am meisten Spaß, Freunde. Ich überlege jetzt gerade, wie und wo ich im besten Fall mein Lager aufbaue. Ich muss sagen, der Blick hier runter wäre schon ziemlich geil. Deswegen überlege ich, das genau hier aufzubauen. Überlegen. Ich glaube, ich probiere es mal aus, weil ich fände den Blick hier runter und die Stelle recht schön. Ich bin mir lagermäßig ein bisschen unschlüssig. Entweder nehme ich die beiden Bäume oder versuche es irgendwie hier zu machen, weil ich finde es irgendwie schön, diesen Abgrund da an der Seite zu haben. Auf der einen Seite ist es schön, auf der anderen Seite weiß man, dass im Normalfall von der Seite auch keine Tiere kommen können. Denn, was man auch nie unterschätzen darf, Leute, Laubwald, sehr, sehr laut. Sehr, sehr laut, wenn wild unterwegs ist. Aber auch eine Maus kann sich hier draußen im Laub so groß anhören. Also wer seine erste Nacht mal oder die ersten Nächte raus in den Wald geht, am besten kein Laubwald, irgendeinen Nadelwald, wo alles so moosig ist, weil da hört man Tiere nur ganz wenig. Hast du dich schon hingelegt? Ist schön hier. Ja. Ist gemütlich. So wie hier schlafen. Ich war ja schon lange nicht mehr hier draußen alleine. Und als die Lizzie heute den Rucksack gesehen hat, die war sowas von gleich am Start. Ey, das war so geil. Die ist auch nicht mehr vom Rucksack weggegangen, weil ich musste noch ein paar Besorgungen machen. Und saß einfach neben den Rucksack und hat nur gehofft, dass ich sie mit rausnehme. Ja, Mausi. Ja. Jetzt habe ich mal den Diamantaufbau, man sagt Diamantaufbau, glaube ich, ausprobiert. Ich habe den schon mal ausprobiert daheim, um ein paar Tarpsachen zu üben. Aber ich habe noch nie drin übernachtet und genau das werde ich heute das erste Mal ausprobieren. Ist sehr, sehr einfach und schnell erledigt. Ich glaube, die meisten von euch werden diesen Diamantaufbau kennen. Und ja, bisher, schauen wir mal, gehen wir mal rein. Ich habe halt geil Platz da drin, ne? Ich muss gucken, weil morgen früh soll es regnen. Und aber im Optimalfall sollte das passen. Ja, ich liege ein wenig abschüssig, also es geht ein bisschen runter, aber mit den Füßen geht es runter und nicht mit dem Kopf. Also der Kopf liegt oben, das ist das Wichtigste. Bevor es jetzt ans Schlafsetup geht, habe ich mir gedacht, weil ich mag das einfach, meinen Rücken, also mein Blick soll ja eher nach da rausgehen und meinen Rücken zuzubauen. Jetzt habe ich ja schon mal ein paar Äste hingestellt und jetzt schauen wir, ob ich ein bisschen Reisig finde und das Ganze hier hinten noch zubaue. Dann habe ich einen für mich geschützten Rücken, aber ich mag es auch einfach
ja, wenn das so zu ist, und genau das machen wir jetzt als nächstes, weil die Zeit habe ich und es soll ja schön gemütlich werden nach langer Zeit wieder draußen. Und ich habe hier einiges an Material rumliegen. Da gehen wir jetzt mal ein bisschen rumschauen und machen das Ding da hinten richtig zu. Knappe Stunde später sieht der Rücken vom Tarp so aus. Geil, ich finde es richtig cool. Wir schauen uns aber dann natürlich mal von innen an. Wie ist es geworden, wie sieht es aus? Und da habt ihr einen wunderbaren Blick. Boah, es ist sogar recht dicht geworden. Hier oben die Ecke lasse ich einfach offen, weil da ist es recht schwer mit Geäst zuzumachen. Aber guckt euch das mal an. Geil, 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 geil. Genauso habe ich mir das vorgestellt. Habe ich jetzt auch das erste Mal so mit Laub ausprobiert. Hätte ich nicht gedacht, dass das wirklich so gut klappt. Und das lässt mich so ein bisschen überlegen, ob ich nicht mal einfach mit ganz wenig rausgehe. Auch ohne Tarp, ohne alles. Um mir einfach mal so ein richtiges, verstecktes Laubshelter zu bauen. Wenn ihr Bock darauf habt, rein in die Kommentare damit. Heute habe ich übrigens mal die C2 Summit Isomatte dabei. Ich mochte die lange Zeit nicht, muss ich sagen. Aber ich habe jetzt schon mal ein paar Mal drauf übernachtet. Einfach weil die andere dann vergeben war. Entweder an meine Schwester oder an meine Freundin oder wie auch immer. Und ich muss sagen, mir gefällt die tatsächlich immer besser. Am Anfang hat die mir echt gar nicht getaugt, aber mittlerweile ist sie ganz geil. Blöd ist nur, dass ich die damals auf genau 1,80 bestellt habe. Und ja, so 20 cm mehr wäre schon nicer von der Größe her. Probe liegen, check. Sehr, sehr geil. Endlich mal wieder, ey. Schon sehr lange her. Aber umso mehr genieße ich es jetzt wieder hier draußen zu sein. So, jetzt machen wir mal vor dem Lager, also da, wo ihr gerade steht, ein bisschen Platz und sauber und bauen da mal eine schöne Feuerstelle hin. Was die Feuerstelle im Wald angeht, habe ich sehr, sehr selten Glück, denn meistens bin ich in Wäldern, wo einfach keine Steine sind. Aber hier unten liegen ganz oft so vereinzelte kleine Steine und die werde ich mir jetzt nehmen, um damit einen schönen Kreis aufzubauen, um endlich mal eine coole Feuerstelle am Start zu haben. Schaut mal, richtig geile Platten. Damit kann man einen wunderschönen Boden machen. Cool. Uah. Nein. Sehr, sehr schmutzige Angelegenheit. Aber dafür haben wir jetzt Steine am Start. Du Stinker, kommst auch noch mit, denn du bist da runtergekullert. Jetzt müssen wir hier erstmal wieder hoch. Ah, Scheibenhonig. Das mit Kamera schwierig, aber alles irgendwie machbar. Auch die Lagerfeuerstelle ist jetzt fertig, bin ich super, super happy mit. Sicherer kann man Feuer im Wald definitiv nicht machen als so. Als nächstes machen wir uns jetzt ans Feuerholz und dafür nutze ich den Baum, der hier eh vor meinem Lager steht. Das Holz, was alles in der Luft hängt, das kann man wunderbar benutzen und ist perfekt trocken und zu viel brauche ich ja sowieso nicht und dann legen wir mal los und dann haben wir für heute fast schon alles gemacht. Dann warten wir noch ein bisschen, bis die Zeit ein bisschen weiter vergeht, damit wir dann irgendwann was zu essen machen können.
Also, Feuerstelle, Feuerholz. Hier schön klein und dann mal ein bisschen größer, darunter noch größer. Und hier haben wir dann die großen Brocken. Das sollte für so eine Stunde, vielleicht auch 2 Stündchen halten. Ich weiß gar nicht, wann aktuell die Sonne untergeht. Laut Handy-App um 18 Uhr. Wir haben jetzt gerade 16:30 Uhr. Ich habe jetzt das alles ready. Dann werde ich jetzt mal der ganze Kram, der da noch rumliegt, den werde ich jetzt mal schön verräumen. Der Lizzie mal einen ordentlichen Platz machen, weil die dümpelt da in ihrer Ecke so rum. Die kommt natürlich mit ins Tarp rein. Und ja, alles einmal klar Schiff machen, aufräumen, dann fürs Kochen alles vorbereiten und dann ist Genießen angesagt, Freunde. Ich war jetzt gerade noch mal mit der Lizzie eine Runde spazieren, habe auch noch ein bisschen guten Zunder gefunden und da sah es mir noch ein bisschen trüb am Himmel aus. Also habe ich mal aufs Regenradar geschaut und das sagt, dass jetzt gleich tatsächlich Regen kommen soll. Stand so nicht auf dem Plan, aber ich freue mich drauf. Denn unterm Tarp liegen bei Regen ist einfach nur herrlich. Ist aber gut, dass ich es nochmal abgecheckt habe, weil dann kann ich jetzt das ganze Feuerholz schnell mal in das Lager packen, also unter das Tarp, dass wir dann auch noch trockenes Holz haben, nachdem die Regenwolke wieder weg ist. Alles, was nicht nass werden sollte, ist jetzt im Lager verräumt. Die Lizzie hat hier hinten auch schon ihr Plätzchen. Warte mal. So, dann könnt ihr es vielleicht besser sehen. Oh, findest du gut, ne? Und jetzt warten wir vermutlich auf den Regen. Ich überlege, ob ich mir schon mal währenddessen trotzdem was zu essen machen soll, weil das kann ich auch einfach hier drunter machen. Damit ihr mal seht, was ich mir heute Leckeres zu essen vorbereitet habe, liebe Freunde. Und zwar habe ich mir hier einmal ein Couscous vorbereitet, auch schon mit Gewürzen. Da muss dann quasi nur noch Wasser dazu. Dann habe ich hier eine schöne leckere Chili aus dem Garten. Dann ein bisschen Petersilie, eine Zwiebel und der Thunfisch kommt dann zum Schluss auch noch da rein. Und schon ist das Essen für heute fertig. Und da geht gleich auch mal eine Empfehlung an euch raus. Und zwar Couscous für draußen ist wirklich perfekt, weil für 100 Gramm Couscous 100 Gramm Wasser. Und du musst das Wasser nur erhitzen, auf den Couscous gießen, ziehen lassen und fertig ist. Du musst nicht groß, lange, ewig lang kochen oder Nudeln kochen, bis sie fertig sind. Deswegen finde ich Couscous für draußen super geil, ist super lecker, super einfach, gut gemacht. Also meine Empfehlung nochmal Couscous. Es ist ganz, ganz leicht am Regnen, aber es ist schön, ich genieße es. Das Essen kocht jetzt gerade, zumindest das Wasser. Und in der Zeit schnippel ich dann schon mal die Zwiebeln und die Petersilie. Mix alles zusammen, dann einfach nur noch Wasser drauf, warten und genießen. So sieht das Ganze aus. Alles schon schön durchgemixt. Jetzt machen wir mal einen Geschmackstest hier. Und dadurch, dass die Zwiebel oder Petersilie und die Chili nicht mitgekocht ist, haben die einfach noch so einen knackigen, frischen Geschmack. Lecker. Der Regen ist wieder vorbei. Es war wirklich nicht viel. Ich habe mehr erhofft, aber ein bisschen ist besser als gar nichts. Und morgen früh, ich denke mal morgen früh werden wir im Regen aufwachen, weil da ist ordentlich Regen gemeldet. I've been seeking for the glory. Say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down. 'Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, night on to midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my. Langsam aber sicher tritt die Dämmerung ein. Wir haben jetzt 6:30 um den Dreh.
Auf der Kamera ist schon deutlich dunkler, deswegen habe ich schon mal das Licht angemacht. Aber ich werde mich dann jetzt mal ans Feuerchen machen und ja, dann habe ich so 1-2 Stunden ganz entspannt Feuer. Danach verkrümel ich mich dann in meinem Schlafsack und schaue mal, wann es ins Bett geht. Aber jetzt erstmal Feuer machen. Oh Freunde, das kommt jetzt genau richtig, weil mir ist gerade richtig kalt geworden. Ich bin richtig ausgekühlt und ich dachte, vielleicht müsste ich schon früher in meinen Schlafsack, aber ich habe ganz vergessen, wie viel Energie und wie viel Wärme so ein Feuer hat. Herrlich. Und ich kann es noch. Ich habe lange nicht mehr draußen geschlafen, lange nicht mehr mit Feuerstahl, aber ich kann es noch. So Freunde, der Abend ist vorangeschritten. Für mich geht es langsam, aber sicher ins Bett. Die Lizzie ist da hinten. Ihr könnt sie wahrscheinlich gar nicht sehen. Auch schon richtig eingemümmelt. Die fühlt sich super wohl. Und ja, das letzte Feuer. Oh ja, Lizzie. Das letzte Feuer brennt jetzt runter. Und eine Sache zeige ich euch jetzt noch. Weil ich die auch, glaube ich, oder weil es viele interessant finden könnten. Egal wie sicher ich mich im Wald fühle, egal wie oft ich schon hier draußen geschlafen habe, ich habe immer Axt, Messer an meinem Kopf griffbereit liegen. Man weiß nie, was passiert. Ich habe noch nie eine Wildschweinbegegnung oder sowas gehabt, aber ich fühle mich auch recht sicher. Aber sicher ist sicher, sagt man ja so schön, ne? Ja, das wäre das Wort zum, was haben wir denn? Wort zum Donnerstagabend. Genau, richtig. Ich wünsche euch jetzt eine gute Nacht. Wir sehen uns morgen früh wieder. Bis dahin, schlaft gut. Einen wunderschönen guten Morgen, Freunde. Ich glaube, das war bisher meine beschissenste Nacht, die ich hier draußen geschlafen habe. Also ich konnte ewig lang nicht einschlafen und dann habe ich auch nur gedöst und gar nicht richtig tief gepennt. Richtig fähig mit der Welt, Alter. Ist jetzt ordentlich windig gerade heute Morgen. Ja, 5:30 Uhr habt ihr ja schon gesehen. Vielleicht trinke ich mir jetzt hier schon mal einen Kaffee, weil an Schlafen ist nicht zu denken. Kuschel noch ein bisschen mit der Lizzie und dann melde ich mich nochmal bei euch, Freunde. Ja, lecker. Schön, stark bitter. Richtig, richtig gut. Denn, liebe Freunde, ich habe bei Jakobs Dröhnung, ihr kennt ja diesen Kaffee hier, ohne Milch, ohne Zucker. Gibt es selten, dass ein Instant-Kaffee schwarz so geil schmeckt. Gibt es jetzt als Espresso-Variante, ist nochmal eine Stufe besser. Wer einen knackigen, schönen, nach Kaffee schmeckenden Kaffee haben möchte, der sollte das auf jeden Fall mal probieren. Kommt richtig gut. Langsam aber sicher wird's hell. Wir haben jetzt 7:45. Es geht ein ordentlicher Wind. Richtig frisch, aber ich habe zum Glück noch eine Jacke dabei. Wie ihr seht, auch heute kein Regen. Schade, ich hätte mich ein bisschen auf Regen gefreut, aber jetzt packen wir mal langsam das Lager zusammen. Hinterlassen immer alles so, wie wir es vorgefunden haben. Und dann geht's nach Hause. Hier war der Lagerplatz, liebe Freunde. Schaut mal. Als wäre ich nie da gewesen. Und da geht die Bitte an jeden Einzelnen raus, der das macht. Der Platz hier draußen in der Natur ist immer nur eine Leihgabe. Genießt es, nutzt es, aber gib es so zurück, wie du es bekommen hast. Das war's von Lizzie und mir. Wir machen uns wieder auf den Weg nach Hause. War mal wieder eine schöne Erfahrung. Ich habe es richtig vermisst. Aber ab jetzt
geht's wieder los, obwohl es mir noch ein bisschen zu warm ist. Diese Nacht habe ich definitiv nicht gut geschlafen, aber ich habe gemerkt, dass es auch eine Gewohnheitssache ist. Je öfter man draußen schläft, desto mehr gewöhnt man sich auch dran. Und hier draußen gibt es sowieso zwei Arten von Schlafen. Einmal dieses leicht dösende, mit allen Instinkten aktiv, oder komplett wack. Und egal was ist, man kriegt gar nichts mit. Mir hat es auf jeden Fall super viel Spaß gemacht. Ich hoffe euch auch. Wenn ja, lasst gerne einen Daumen hoch auf dem Video da. Und ein Abo auf dem Kanal, falls ihr das noch nicht gemacht habt. Und damit wünsche ich euch jetzt noch einen wunderschönen Tag. Passt auf euch auf, lasst euch nicht anquatschen, außer von mir. Ciao!